Melde mich zur Stelle. Pass auf, der Typ mit dem Moped. Ja, hol mich doch. Wir sind unterwegs. Irgendeiner schießt noch. Jawohl. Mach ich. Ihre Befehle? So, wie schaut das aus? Jawohl. Kampfbereit. Ja, nee, krieg ich nur. Jawohl. Alle fit? Jawohl. Zum Angriff. Mache ich. Verstanden. Die schick ich da drüber. Kehre zur Basis zurück. Scheiße, pisst. Oder gleich wieder dran. Hier. Wir sind dabei. Sie haben wir niedergemacht. Mister Stewart. Reichweite. Abgenommen. Da haben wir den Greyhound daher. Den hab ich verloren. Schon dabei. Auf in den Krieg! In Position. In position. Befehl bestätigt. Moment, Greyhound. Auslocken. Genau platziert. Kommt das Ding da? Mein Stück bin losgeschlagen. So, in der Richtung. Kampfbereit. Hab ich noch einen Trupp. Und den jag ich da hinten rein. Mache ich. Panther, Tiger, zum Angriff. Vorstellung hab ich noch. Ich bin gespannt, ob ich die Mission abschließen kann. Weil die eine ist ja gescheitert bei der Mission. Ich lock mal meine Panzer aus. Das kann nicht. Das ist schon mal so was Ding. Warte auf Befehle. Mit einem Schuss, mein deutschen Panzer, gibt so was. Wir werden siegen. Ihre Befehle? Als es noch meine Gegner waren, waren die ein bissel lästiger. Jawohl, Herr Kommandant. Ja, Kommandant? Jawohl, Kommandant. Ihre Befehle? Alles klar. Hier. Alles klar. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Kampfbereit. Mister Wolverine. Gib dann auf die Mütze. Oder zwei. Artilleriebesatzung hier. Wir sind dabei. Warte auf Befehle. Batterie bereit. Batterie bereit. Jawohl. Freunde. Ja, Kommandant? Schon dabei. Artilleriestellung bereit. Bereit für den Vorstoß. Ja, Kommandant. Ja, Kommandant? Jawohl, Kommandant. Dann schaut die Sache ein bissel besser aus. Der Panzer IV. Die Frontpanzerung ist so schlecht. Abgemacht. Auf mit den Zielen! Hier noch der Greyhound. Befehl bestätigt. Artilleriestellung bereit. Panzer hier. Erledigt. Könnten se Party vorbeischauen. Batterie hier. Alles klar. Warte auf Befehle. Bestätigt. Die haben wir niedergemacht. Alles klar. Wo steht der Robert? Infanterie bereit. Die Wurm da. Ab ins Loch. Jawohl, Herr Kommandant. Panzer hier. In Position. Kampfbereit. Alles klar. Artilleriestellung bereit. Batterie bereit. Bestätigt. Kampfbereit. Wir werden siegen. Batterie hier. Warte auf Befehle. Bestätigt. Ihre Befehle? Pass auf, wir rücken mal an. Infanterie bereit. Wir sind jetzt weg hier. Artilleriebesatzung hier. Verstanden. Ja, Kommandant. Und da ruppelt's. Kann losgehen. Wird gemacht. Batterie hier. Kampfbereit. Bei dir doch. Feindliche Bomber. Hat er was bombardiert? Da drin stehen die Buben. Artilleriestellung bereit. Klar und deutlich. Hier. Alles klar. Komm, drüber, Jung. Ihre Befehle? Gut. Und sieh du, also, die leben noch. Hey, ich mein, die hätten wir schon verschlungen. Batterie bereit. Ihre Befehle? Kommandeur? So, die Punkte sind im Arsch. Jawohl. Sind unterwegs. Aber die können wir richten. Soll er seine Ressourcen? Artilleriestellung bereit. Das war ich ganz allein. Bestätigt. Kampfbereit. Ich weiß gar nicht, hab ich noch ein Ziel, oder wie? Schaut nix aus. Noch was, wir haben, dass ich das nicht abschließen kann. Schaut Gott da noch aus. Bereit für den Vorstoß. Wir werden siegen. Artilleriestellung bereit. Gibt es wohl Post? Auf zu den Wolken. Ja, Fliegeralarm. Der bombardiert doch. Alter. Warum meine Infanterie? LKW einsatzbereit. Fahrer meldet sich zur Stelle. Alter, Ressourcen. Unten wohnen noch eine. Wo werden wir gebraucht? Wir werden ziehen. Komm, Flieger. Fahrer meldet sich zur Stelle. Alles klar. Mach ich. Sofort. Wir sind jetzt weg hier. So, man kann im Grunde mit den Panzer nummifahren. Hätt ich gesagt. Warte auf Befehle. Bestätigt. Hier. Erobert. Aha. Die Stadt zurückerobert. Kommen die schon. Bin gespannt, ob er die Mission abschließt. Ich mag behaupten, es geht nicht. Weil ich bei der anderen Mission gescheitert bin. Bereit. In Ordnung. Ja, Kommandant? Erstatte Bericht. Bestätigt. Das heißt, wenn er die Mission nicht abschließt, dann muss ich aufgeben. Ich vermute mal, das ist da drüben ein Bug. Weil er meine Einheit angegriffen hat. Bleibt der da hinten. Bereit für den Kampf. Da ist ein Staubtrupp. Oder Tiger bei der Junge, oder wie? Kann losgehen. Fahrer meldet sich zur Stelle. Warte auf Befehle. Wir sind dabei. Auf zu den Wolken. Ja, pass auf, das ist kein Gegner mehr, schön. Der schließt mir die Sache ab. Da kommt noch mit der Bombe daher. Ihre Befehle? Gut. Bereit für den Kampf. Ihre Befehle? Mach ich. So, dann bombardiert er noch meine Panzer. Dieser Sack. Verstanden. Okay, Freunde. Der schließt mir scheinbar die Mission nicht ab, weil ich am Anfang gescheitert bin. Das heißt, wir brechen einen Blitzkrieg ab aufgrund eines Bugs. Laut anderen Videos hätte meine Artilleriestellung gar nicht angegriffen werden sollen. Davon gehe ich aus, dass das ein Bug ist. Aber ich würd sagen, das ist für uns kein Problem. Wir starten einfach was Neues. Bis dann und Servus.